können irgendwie auf diesem Weg auch gar nicht schneller laufen, ne? Ich habe diesen Lichtschein, da hatte ich zwar, aber ich bin nicht schneller geworden dadurch. Ich hoffe, das heißt, der Weg ist kürzer. Sollte es wohl. As a young girl, my best friend was Rofesso, cobbler's son. He had no interest whatsoever in shoes or the making of them. We would meet in the blue fields, throw off our shoes and run. We ran until dusk and returned home only for supper, with feet filthy, our shoes lost. As we grew, our friendship also grew into affection and ultimately a deep, abiding love. No. The kind of love that knows you are only half of a whole. Guck mal, wir sind hier schon viel hoffnungsvoller als auf der anderen Seite, ne? Obwohl es mit Tod anfängt. Ja, ich kenne das. Du bist nur die Hälfte eines Ganzen. Versteht mich nicht falsch. Es ist toll, wenn Leute auch für sich alleine ein Ganzes sein können. Mir geht's dann nicht so. Sie hat überhaupt nichts von der Liebe erzählt beim letzten Mal, ne? Beim ersten Mal. Hier müssen wir wieder hüpfen. Hüpfen! Jetzt fange ich schon wieder so an. Let's jump across the gap. Alles klar. Hui. Hui. Gut, dass wir das in einem schaffen diesmal. Hoffe ich. Vielleicht hätte ich das nicht sagen sollen. Ist noch nicht so weit. Hier sind aber ganz schön viele... Wie nennen wir die? Geschafft. Wie nennen wir die denn? Felsformationen zum Hüpfen. Keine Ahnung. So, wir müssen uns ein bisschen umgucken. Rofesso would often take to sitting and staring into the faraway distance. There was a longing in his eyes, and I could feel sadness in him. I would take his hand and sit for hours in silence. On one such occasion, as we watched the sun setting, the late summer breeze in our hair, he looked at me and kissed me on the forehead. He said, "I have to go." My heart collapsed in my chest. Geh doch mit! Du bist doch ein Wanderer. Mann. Wenn jemand sich wirklich so fühlt, ne, so wie sie es beschrieben hat, als Hälfte eines Ganzen. Es gibt ja so Situationen im Leben, ne, so wo man sich entscheidet, also, ich weiß nicht, hatte ich sowas schon? Keine Ahnung. Aber wo man sich entscheidet, gehe ich mit meiner Liebe mit oder bleibe ich, wo ich bin? Und er oder sie geht alleine. Ich verstehe nicht, wenn man sich so fühlt, als Hälfte eines Ganzen. Warum zur Hölle geht man dann nicht mit? Was kann wichtiger sein, als deine andere Hälfte bei dir zu haben? Das verstehe ich nicht. Ich würde meinem Mann überall hin folgen. Überall hin und er mir auch. Er ist mir schon gefolgt. Quasi. Ich will das nicht weiter ausführen, aber er hat den Ort, an dem er war, hat er für mich verlassen. Und wenn es sein müsste, würde ich ihm überall hin folgen. Und ich verstehe nicht, dass Menschen so sind und dann ihr Leben lang sich fragen, was wäre, wenn. Man kennt doch diese Fragen. Man weiß doch, dass es passieren wird. Also wieso geht man nicht mit? Was kann einen so festhalten, dass man nicht mitgeht? Weiß nicht, vielleicht bin ich dafür zu jung oder nicht weise genug oder zu blauäugig, ich weiß es nicht, aber ich verstehe es nicht. Wenn deine Hälfte geht, musst du mitgehen.
Unable to stifle the tears, all I could say was, I know. As he rose to depart into the great unknown, I asked, Aren't you afraid of being alone? Yes, he said, my fear is great that I may never see you again, but the fear of living an empty and meaningless life is far greater. Forgive me, Lula. He turned and began to walk away from me. I said, I will watch you until I can't see you anymore. And I did. Ich habe gesagt, was ich dazu denke. Mehr muss ich dazu nicht sagen. Sowas bricht mir echt das Herz, ne? Wenn jemand sich so entscheidet. Na gut, er hat sie nicht gefragt, ob sie mitgeht, aber... Naja, egal. Andere Menschen, andere Entscheidungen. Ich würde mich niemals so entscheiden. Ganz einfach. Okay, jetzt muss ich über was anderes nachdenken, damit ich nicht anfangen zu heulen. Ich bin im Moment sehr emotional, okay? Ich höre immer noch auf zu rauchen. Und ich finde, ihr könnt ein bisschen stolz auf mich sein, dass ich gestern tatsächlich geschafft habe, nicht eine Zigarette zu rauchen. Obwohl ich sehr gerne es getan hätte. So. Allerdings muss ich dazu sagen... Ist da oben... Ne, ist nichts. Allerdings muss ich dazu sagen, wenn ich über sowas nachdenke, bin ich immer sehr emotional. Da steht was. Ich habe was gefunden. Auch wenn meine Stimme gerade nicht vermuten lässt, dass... Obwohl doch... Sauer sein ist auch eine Emotion. Okay, Schluss jetzt. Hier steht was. Was steht hier? I cannot and will not heal wounds. I cannot and will not heal wounds like yours. I will be gone when you wake up. Ich kann nicht und werde Wunden wie deine nicht heilen. Ich werde weg sein, wenn du aufwachst. Ist das ein Hinweis auf das, was kommt? Träumt Lula nur? Also träumt sie immer noch? Sie hat ja von dem Zauberer erzählt, hier, ne? Von dem sie geträumt hat. So. Sie hat ja von dem Zauberer erzählt, träumt sie immer noch? Und läuft gar nicht da hoch. War das andere vielleicht auch nur ein Traum, der andere Weg? Und sie ist am Ende halt aufgewacht und so, hey, ich bin ja doch nicht nur im Programm. Die laufen schneller. Words and soft gestures do not add up to your silence and your absence, which now blankets me. Such funny sounds you made as we lay on carpets of moss. You put a flower in my hair and marveled at your work. I suffered sweetly your platitudes and knew you would be forever unmoved by me. Forever, you whispered, your breath brushing my lips. I was there, undone in fistfuls of flowers. You would be forever unmoved by me? Was? Glas! Wir sind schon da! Oh Gott. Ich habe ins Mikro geschrien, das tut mir leid. Wer weiß, was wir auf der anderen Seite alles verpasst haben, was überall rumstand, ne? Also schriftmäßig, meine ich. So ein Mist. Naja. Müsst ihr selber gucken, wenn ihr das wissen wollt. Alone, I tremble. I wonder if my mother came this way, with her blank brown eyes starved wide, rude pale her meager frame. I remember once she said to me, in a perfect world, I'd make you princess of something, I suppose, and strictly forbid poems. Sweetly she sighed, but fearful to look upon.
thin as cracked lips curling painfully up at the edges. I am only air swelling her gorgon mouth. Hat sie nicht vorhin irgendwann gesagt, sie hat graue Augen gehabt? Wieso hat sie denn jetzt braune Augen? Das hat mich so verwirrt, dass ich kaum noch zuhören konnte. Toll, wieso stehen hier so viel von den Kristallen? Okay. Sieht schon schön aus. Sie erzählt auch hier mehr von ihrer Mutter, ne? Auf dem anderen Weg hat sie mehr von ihrem Vater erzählt. Obwohl sie hat auch von ihrer Mutter erzählt, aber mehr von ihrem Vater. Und nichts von ihrem Freund. Okay, es stimmt, es ist wirklich anders. So, was ich aber nicht tun werde, also ich gucke mich hier um vom Weg aus, ne? Ob ich hier irgendwo was sehe, was wir lesen können, aber ich werde nicht den ganzen Hang absuchen, um irgendwas zu finden, was wahrscheinlich gar nicht da ist. Nur, dass das klar ist. Trembles her garden, black with forgotten orchids. I think of stairs where you padded softly, of terminal halls where you paced out the heart, in father's own hut, a wooden vault with dust and black willows scraping the walls, in your dull, empty room, an insurgent sun flickering again, fed on dry fumes. Yet something soon takes flight, and she rises sweetly again to nocturnal indigo marches. Ja, ich habe wirklich manchmal das Gefühl, sie versteht gar nicht, was sie da vorliest. Wie gesagt, vielleicht tue ich ihr da Unrecht, aber so mein Gefühl halt. Aber was denn für ein Orchard? Also, der Vater war doch Weber. Trembles the air about you. Nothing but embers, her love violet with twilight. With a turn of the neck and a tilt of the chin, she learns of stars that burn, in chaos begetting entire worlds. We learn there is no such thing as beginning and end. Would you, in your wise, wide eyes, deliver to me, in my outstretched hands, a stone? Crochet me into your sleep, weaving dreams in poetry from this darkly fraying patch. Ja, genau. Da geht's hoch. Halt, hör auf zu laufen. Okay, hier ist nichts. Dann gucken wir mal hier rein. Oh. Ist das dasselbe Haus? Sieht so aus, ne? Mit dem Kronleuchter und der Treppe und so. Don't let it take all your life to learn you were alive, she said to me one drizzly dawn. How my blood swelled with you. In your world, you must be 1,000 feet tall, stunned by your own grandeur. Angled, mystical, not ungraceful, Colossus. You dismiss me with coolly delivered denouements. You always knew the proper place to end a poem. I feel you wringing them out, leaving the universe crippled in comparison. Don't spend all your life learning how to be alive. Ja, klingt gut. Klingt gut. Wäre ich so grundsätzlich auch gegen. Ich habe mir übrigens gestern Milchnudeln gemacht, wie ich es gesagt habe. If you will, tear the sky and be satisfied. I never said you were beautiful, but my hands may know the texture of closed eyelids, jawline,
and perhaps that cheekbone you furrowed with creaks, afraid of only age, of yawning paralytic time, and the absolute center you could forever unfind, and otherwise trusted mirrors. I cannot reach this thing inside. Instead, hope falls through your trembling fingers, confounding even the sky. Wieso ist sie denn jetzt die ganze Zeit immer am Zittern? Hä? Geht's hier runter und hoch? Achso, jetzt wieder zwei verschiedene Wege hier, ja? Ich will aber eigentlich den anderen gehen, aber hier leuchtet's. Ja, zwar nicht umsonst. Da steht wieder was. Wie hier einfach Text so irgendwo steht, ne? She was damned since the moment she ate that frog from the swimming pool. Ja, das verstehe ich. Das verstehe ich absolut. Ich würde auch sagen, jemand, der einen Frosch aus einem Swimmingpool isst, ist verdammt. She just could not stand a chance to lock tight and look right for another curse. Just like dwarfs from a shiny little town, she disappeared into a mist formed by droplets of nothingness. Droplets of nothingness, sehr schön. That appreciated upwards into a void of was? Of finity, of finite, of finite infinity. Alles klar. Weiß ich, erst ist so ein Frosch und dann verstehe ich nichts mehr. Okay, kein Problem. Ist halt so. Weißt du, ist halt manchmal so, dass man nichts versteht. Ich habe, glaube ich, schon gesagt, dass ich sehr schlecht darin war, Sachen zu interpretieren. Ich gehe aber trotzdem da oben lang. So. Aber ich finde es gut. Sie war verdammt von dem Moment an, als sie den Frosch gegessen hat. Da würde ich absolut zustimmen. Immer. Egal warum. Okay. Hier gehen wir lang. Wo ist eigentlich der Drache? Guck mal, gut, dass wir hier lang gegangen sind. Oder sitzt der Drache da oben? Guck mal, und hier ist dieser Vulkan. Hier ist so einer. You taught tender, while stuffing softer hearts with bitter. From where I am, sepulchral among howling stones, your autumn leaf hands I would have held, hoping to salvage a wraith-racked spirit. Will you not cry out? Will you not lay claim to these sedimentary spaces? Will you not stand and cry, this, and this is mine? This only I can fill. My tears cannot be heard in such silence. Worum geht's denn jetzt? Ich kann hier nicht mehr folgen. Aber es war ja auf dem anderen Weg auch so. Burn on fragile phoenix. Burn and be done with it. You wept for your own unfulfilled sovereignty, your mourning wild with twilight. I would have held you when the floods came, gently rocking the terrors. I could have delivered you, in your ashes, from the salty wastes you consumed with fury. Bend never again to this wound. Still you bend, clutching your sides, travailing in chaos, then slowly turn and look at me and say nothing. Weißt du, voll erwartungsvoll und sagt nichts. Okay, ich bin auf die Höhle auf dieser Seite hier gespannt. Still I wander this dark world, bootless on blackthorn, adrift on an empty sea. I wonder if she walked this way, by what dreams lulled. I see her slender fingers,
chewed up nails and all, trying to humbly fit themselves around gigantic teacups. There is something in it that makes me sad. I just wish I could tell you. I wish I could have told you. Maybe together we could have understood. Das stimmt, das wäre nicht schlecht gewesen. Zusammen kann man Dinge manchmal besser verstehen als alleine. Es ist halt einfach so. Ich wünschte, jemand würde das mit mir zusammenspielen und mir sagen, was ich alles nicht verstehe. Tja. Das sieht aus wie das Tor zur Hölle. Das andere sah auf jeden Fall freundlicher aus. War es aber nicht. Nun ja, jetzt haben wir den Salat, ne? Hallo? Hier ist ein Feuer. War hier schon jemand? War in der anderen Höhle auch ein Feuer? Ich weiß nicht mehr. I saw a time when we gathered together in animal skins, hunched over fires in ancient caves, and murmured a millennial conversation. Under the aegis of leaf wine, I gather my furs about me and stare into the flames. A torch song of fire opals, languid as salamanders, a writhing nest of fire snakes, lazy ribbons of flame. A dream within a dream, lovelier than death, more beautiful than night. Dann gehen wir mal weiter. Ich höre ihr trotzdem gerne zu, auch wenn ich nicht alles verstehe. Oder kaum was. So, die Höhle sieht so aus wie die andere. Wo sind die Pilze? Haben wir die Musik auch? Ich weiß nicht mehr. Da ist voll gruselig hier. Das muss so. Diese Sachen hatten wir auch. Also außer am Boden, ne? Oh. Rote Pilze. Hier haben wir rote Pilze. Alles klar. It seems there was something we knew then, something important, long forgotten. What mysteries, scrawled on cave walls, to speak across the great spans of time? What heavy knowledge we ignored for so long that now it is too late? Or perhaps it is nothing. Every generation thinks themselves the cleverest yet. Perhaps they are just childish doodles from a simpleton folk, unable to render accurately even what they saw with their own eyes. Ich bin gerade sehr still, ich weiß. Aber ich verstehe sie einfach nicht. Ich hätte gerne so ein paar Feuerpilze, bitte. Haben wir hier nur eine Höhle? Mach doch sowas nicht. Was bewegen sich da hinten? Kamen wir hier wieder nicht durch? Ah ja, okay. Alles klar. Dann gehen wir da hinten mal gucken, was wir da so machen können.
Haben wir diesmal nur eine Höhle, weil der Weg ja kürzer ist? Frage ich mich. Die Leute-Bilder. Die machen mich ganz schummrig. Wie mehr als die anderen. Leute-Bilder. Entschuldigung. Der Weg ist lang. Was ist hier los? Wieso sitzt du da? Die sind alle rot. Die anderen hatten verschiedene Farben. Hallo? Kann mal jemand die Linse sauber machen? Die ist immer so dreckig. Okay. Da müssen wir wohl jetzt hier... There we go. Brüll doch nicht so. Ich erschrecke mich hier voll. Okay. Also da hinten ist jetzt offen, ja. Y ist also interagieren. Gut zu wissen. Ich glaube, das müssen wir aber nicht normal machen. Einmal reicht ja auch, ne? Einmal Tür aufmachen reicht. Bei dem anderen mussten wir nur auf so eine Platte draufstellen, ne? Hat sich wahrscheinlich der Entwickler gedacht, der Herr Bodur, komm, der Weg ist sowieso schon so lang, da müssen wir hier nicht auch noch so komplizierte Hebel bedienen, da machen wir hier lieber nur eine Platte zum draufstellen. Und hier ist ja der Weg viel kürzer, deswegen können wir hier kompliziertere Sachen einbauen, damit die Leute mehr nachdenken müssen. Zum Beispiel Hebel. Was mache ich jetzt? Verstehst du? Ja, ich weiß, ich rede dummes Zeug. Lass mich. Okay, hier haben wir jetzt die Gitterstäbchens. Die sind im Boden. Jetzt werden wir zwischendurch ein bisschen umgucken, ob hier nicht doch noch irgendwo was steht. Sehe aber nichts. Geht sie jetzt wieder raus oder ist das eine zweite Höhle? I dreamed I was entombed, and Mother pulled back the heavy stone lid of the sarcophagus. She said, "I'll not leave you on some high grid for the vultures to pick at. Child from my womb, a corpse in the tomb, my brittle pristine, I've come to clean the spaces between bare knuckles and gold rings. Fear not the worms, for we are vermivorous, even in long sleep. Fear not in your languid vertebrae. I've come to make scarabs of us." Ist immer gut, von der Mutter gerettet zu werden. Ist immer gut. Wir sind draußen. Steht da unten was oder ist das nur Reflexion? Often when it rains, I think of the fisher. He is a solitary man who lives outside the village, in a tiny hut he made himself, on the shoreline of the sea. He would spend long days casting his line in the waters, his skin brown from the sun. I never saw him wear shoes, and his clothes were merely the rags of a beggar. His hair and beard were long and unkempt, as if never cut or combed once in its life. So, da geht's hoch und hier steht noch was. Na. There's no fabric of time that will let you keep listening to my sounds. You could not just give an opportunity to anyone who follows you secretly. Wir werden verfolgt. Okay. Ich werde gleich weitergehen. Muss aber mal eben Pause machen, um mich ein bisschen mehr zu strecken, und ich denke, ich brauche nur was zu trinken.
Also diese Folge ist hiermit auch beendet. Bin gespannt, wie lange wir noch brauchen werden. Ich hoffe nicht mehr so lang. Und dann sehen wir uns in der nächsten Folge. Bis dann.